Hallo liebe Jungs und Mädels, heute habe ich euch eine Geschichte mitgebracht, die heißt Ich hab dich lieb, für immer und ewig. Große Maus und kleine Maus spielten Fangen im Wald. Sie schossen durch die Büsche hindurch und jagten um die Bäume herum. Baum, tree. Fang mich doch, rief kleine Maus und verschwand im hohen Gras. Kleine Maus war schnell, aber große Maus war schneller. Sie fing kleine Maus ein und nahm sie auf den Arm. Schnell, fast, schneller, faster. Immer fängst du mich, keuschte kleine Maus. Wirklich immer, wollte große Maus wissen, aber das bleibt nicht ewig so. Eines Tages wirst du zu schnell für mich sein. You will be too fast for me one day. Nun wollte kleine Maus etwas anderes spielen, verstecken, rief sie und sprang schnell ins Gestrüpp. Große Maus zählte bis 100 und machte sich dann auf die Suche. Kleine Maus war schlau, smart, aber große Maus war schlauer, smarter. Große Maus fand kleine Maus in ihrem Versteck. Immer findest du mich, kicherte kleine Maus. Wirklich immer, fragte große Maus, aber das bleibt nicht ewig so. Eines Tages wirst du zu schlau für mich sein. You always find me. Es war schon spät, aber kleine Maus wollte noch ein Spiel spielen. Mach mir alles nach, sagte sie. Dann krabbelte sie zwischen die Wurzeln eines alten Baumes. Große Maus holte einmal Tiefluft und folgte ihr. Große Maus war klein, aber kleine Maus war kleiner. Große Maus war klein, Big Maus was small, aber kleine Maus, Small Maus was smaller. Sie konnte dorthin kriechen, wo große Maus nicht hineinpasste. She would fit anywhere. Ich passe immer durch, sagte kleine Maus stolz. Wirklich immer, lachte große Maus, aber das bleibt nicht ewig so. Bald bist du genauso groß wie ich. Soon you will be as tall as I am. Nun war kleine Maus müde. Große Maus trug sie nach Hause und legte sie sanft ins Nest. Ich hab dich lieb, kleine Maus, sagte große Maus und gab kleine Maus einen guten Nachtkuss. Das sagst du immer, murmelte kleine Maus schläfrig. Wirklich immer, fragte große Maus. Das wird ewig so bleiben, flüsterte sie dann für immer und ewig. Das war our story for today. Hope you guys enjoyed it. Und kleine Maus, große Maus. Remember, we are all growing. So we were klein, small, and then we're groß, big. So I hope you guys all had a good time listening to my story. And we'll see you soon, okay? Tschüss, bis bald. L corrupt. даже